Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir mal einen Klassiker. Heute spielen wir Spaß mit Flaggen. Natürlich Endlich. Heute mit dem Vincent Alter, ich hab's Freddy. vermisst. Wuhu. Und neu dabei ist der Alligator und mir. Die Name, Alter. Ja, Wir haben Bitch geholt. Ja, ich weiß. Dynamo so wie Freddy, und das kannst du nicht geben. Vor allem Freddy. Ja. Jo! Yo! Geht easy. Fangen wir an. Jo, okay. Was ist Spaß mit Flaggen zuerst einmal? Spaß Wir sind mit Flaggen endlich trinken. Ist ein geografischer Quiz, sagen wir mal so. Gut. Erste Frage ist, was ist das für eine Flagge? Ich habe schon gehalten. Seit 5 Minuten. Ja, ist gut. Kann man das nicht, aber es ist noch das Beispiel darum. Ich hab keine Ahnung. Jetzt im Ernst, hast du die Fahne wirklich genommen? Sind Hat der alle, nicht heute Nachmittag etwas genommen? sind alle mit der Antwort zufrieden? Ja. Jawohl. Okay. Alligator Freddy und Mehrheit Nigeria. Zwischen Äquatorial Guinea. Jo. Und die Antwort ist natürlich Nigeria. Alter. Ja. Ja. Weiter geht's. Jetzt muss ich die Pink noch aufschreiben, das war nicht gut. Oh, das ist so schlecht. Nein, ja. Wir sind nicht mehr Fragen raten. Ihr müsst andere Sachen raten. Und zwar, Ich höre teilweise gar nicht mehr vor. wie gross ist die Fläche von diesem Land? Aha, jo! Wie willst du es? Quadratzentimeter? Quadratkilometer. Äpfel! In Quadratkilometer, bitte. Jo, shit. Ja, machst du das hoch 2? Ja, machst einfach KM2, dann wissen sie es. Gut. Wenn ihr Tausiger Zahlen habt, so ein Apostroph machen. Ja. Eh, das wird schon. Uff. Das ist nicht messen nochmal dafür. Ich Danke. hab das schon falsch. Das sind einfach so Schätzfragen, die am nächsten dran ist, oder was? Genau. Ja, dann Ah. hat man schon verloren. Das Alligator nur eine Zahl, nicht ein Oh. Zahlenbereich. Ja, das ist 1 bis 500. Easy. Sind alle zufrieden? Ja, plus Ja. minus. Ja. Sehen wir den? Geht. Alligator hat 50.000 Quadratkilometer. Jo. Das Vinci hat 10.000 Quadratkilometer. Ich habe das Gefühl, das ist wenig. Das Fred hat 30.000 Quadratkilometer. Und die Bera hat 250 Quadratkilometer. Ist das viel? 250.000 Quadratkilometer. Ist das viel? 250.000! Kollege, das ist schlimmer als meine Antwort letztes Was Mal. ich habe deine Antwort nicht verstanden. Ah, letztes Mal. Und die Das ist nicht Antwort ist 42.933 Quadratkilometer. Und jetzt hat der Alligator einen Punkt geholt. Was macht denn jetzt zwei vorne dran bei mir? Ja. Ah, so eine Sache. Vor der Antwort noch drin geblieben, sag. Easy, gut. Gehen wir zur nächsten Flagge. Ja, jetzt weiß ich, was alle drin schreiben werden. Ja. Brasilien! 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 Ah. Nein. Nächste Frage ist: Die Durchschnittstemperatur von diesem Land. Oh. Ja, im Jahr. Ja, Hoffentlich. vom Jahr. Gut, merci. Wir machen das kleine Null. So. Ist es das? Sind wir da? Vom Götterwag? Fuck, wieso bist du? Wie sieht's jetzt? Nehmen wir das. Hey, Gut. Freddy. Nein, warte, nein, warte. Ah. So ist gut. Gut. Alligator hat Ist gut, Freddy? Ja. Gut, okay. Alligator hat 22,9 Grad. Ob Celsius oder Fahrenheit ist, weiß ich nicht. Nein, ist aber Celsius. Ja, und das müsst ihr anpassen und leben. Aber Zwinch hat 28 Grad. Jo. Fred hat 19,4 Grad. Und Mera hat 18,78 Grad. Und Freddy, wenn die 18 geblieben wärst, wärst du nur um 0,05 daneben gewesen. Nein! Wie viel hast du? Wirklich? Die Antwort ist 17,95 Grad. Sie Na, holt Mera einen Punkt. na. Geiler Scheiß. Aber es ist doch viel zu kalt Sehr für gut. den Sommer. Ja, aber Ja. ist der Winter da eigentlich? Ja, der Winter wird nicht so tief Ah, ist Winterreise? Ja. Durchschnittstemperatur. Ah, ja, okay. Ja, gut. Gut. Gehen wir weiter zur nächsten Frage. Jetzt müssen dir die Flagge im Kopf haben. Wie viele Sterne haben... Hey, nicht die amerikanische Flagge, sondern die chinesische Flagge. Nein. Oh, das ist jetzt. Nein, das ist das Walliser Wappen. Das. Also, welches Warte, warte, China warte. meinst du China, die Republik China oder die Volksrepublik China? Einfach China. Von der UNO anerkannte China. Da die Rotfahne mit den Sternen drauf. Aha, Genau. Weil das ist eine Volksrepublik, das andere wäre eine Republik, das wäre Taiwan. Also, Ja, aber die das heißt ist in Taiwan und nicht China. Nein, die heißt Republik China offiziell. Ah, ja, schon einfach drüber geredet. Haben alle eine Antwort. Das ist wirklich so. Jawohl. Das soll ich mal so sagen. Ja, komm. Easy. Wir sind alle zufrieden. Was ist das? Ja. Gut, Alligator, Vinci, Fred und 5. Mera hat mal 3. Also 15. Ich weiss, was du für 15? Ich weiss nicht, was du für einen Flagge im Kopf hast, aber es sind 5 Sterne. Ah, ja, dann habe ich aber das EU-Wappen im Kopf gehabt. Ich habe doch das nicht mehr gewusst. So, momentan eine Vierung hat der Alligator mit 3 Punkten. Fred hat Mera teilen sich den Platz 2 und Vinci hat 1 Punkt. Und weiter geht's. Wieso? Habe ich 2 Punkte oder was? Ja. Hä? Jeder? Erste Erste Frage ist Frage. auch richtig. Ah, okay, weil Okay. alles richtig haben. Weiter geht's. Also. Schätzfrage. Seit welchem Jahr regiert hier der Landesoberhaupt? Oh. Wie heisst der denn? Gibt die Frage. Seit wie vielen Jahren? Ah. Also nur er selber oder seine ganze Familie? Er selber. Nur der Landesoberhaupt, der jetzt gerade ist. Ja, da ist eine ganze Familie da dahinter. Ist es das Jahr? Nein, das ist nicht das. Ich gehe ein bisschen tiefer. Okay. Hier wird gegambelt. Ich muss mir überlegen. 2012 war der Weltuntergang, da kann es einfach nicht gewesen sein. Ja, Weiss die nicht, Überlegungen hier, die sind köstlich. Ich bin gerade ich bin gerade Brain AFK, sorry. Ich gehe mit dem ersten Impuls. Ja, ich muss gerade nicht mehr überlegen. Gib mir noch gerade ein bisschen Zeit, warte. Aha. Ich bin alt. Also Alligator, ich brauche da eine Jahreszahl, nicht die Tür. Ah. Und wenn sie alle die gleiche Antwort haben, dann was? Dann musst du stechen oder dann einfach der Monat aufschreiben. Nein, nicht der Monat. Beide kann man gehen. Genau, beide. Was, wir müssen den Monat angehen? Wir müssen doch nur... Nein. Datum wird sein, weißt Gut, sind zufrieden? du? Ja. Okay. Ich weiß schon. Ich jetzt Finche 2016. Fred 2015. Genau gleich wie die Mera mit 2015. Und Alligator hat 2010, der 26. September. Zahlen. Das ist früher, früher. Also, wenn. Also ich has nicht gewusst, also ich weiß es nicht, aber ich habe das Gefühl, mir ist da etwas. Das ist letztes Mal in Galileo gekommen. Gut, es kann sein, dass er einfach, seitdem dass er da richtig in den Medien ist, Alligator, später ist. Wenn jetzt 17.000. Warte jetzt nicht, du wärst falsch, du bist in der Nähe. Bin ich in der Nähe, gell? Die anderen sind nicht in der Nähe. Es ist da umeinander, oder 2009, 10. 2011 geschehen. In dem Fall durch den Walduntergang richtig können. Was? Ja. 2012 war er doch nicht so blöd gewesen. Und der nächste dran ist der Alligator gewesen. Nicht mal meine Antwort genauer an. So, weiter geht's. Der Flacco. Wie heisst die Hauptstadt von dem Land? Uff. Du bist doch von da, nicht? Nein. Nein, aber nicht. Vom Kehren sagen. Also es gibt ja eine Stadt, die ganz berühmt ist, durch eine Serie geworden. Aber wer weiß? Darf ich den Tipp nochmal kehren? Ich habe es nicht verstanden. Ich habe nicht. Nein, also es gibt ja eine Serie. Da ist ja eine Stadt drin vorgekommen, aber ist das überhaupt die richtige Stadt, die ich suche? Oder kann alles sein. Was heißt denn das? Viele wissen ja das Land nicht, wo da ist. Aserbaidschan! Keine Ahnung, Alter. Ah, das da kommt man nicht so. Das ist ein Scheiß. Darf man eigentlich Hilfsmittel brauchen? Ja. Was hat niemand etwas von der Regel gesagt oder so? System ausgekribbelt. Kein Wunder in den ersten Platz. Ey. Ja. Am Schluss vom Spiel darf man es brauchen. Ja. So, Freddy, mach jetzt. Ja, ich kann nix. Gut. Nein, aber tu mich bitte nicht uns lachen. Ich weiss, dass das nicht. Alligator hat Dallas. Es gibt doch eine Serie, die so heisst, oder nicht? Ich hab keine Ahnung. Dallas! Fritsch hat Quito. Freddy hat nix. Also, ich meine, das Land sei Ecuador. Und mehr hat Kuba. Ja, stimmt. Also das Land ist Kolumbien. Aber mal. Und. Ach, verflucht. Es war Bogota gewesen. Schade. Ah, ja, ich weiss, welche Anspielung du gemeint hast. Wegen Haus des Geldes? Nein. Okay. Nein, wegen Narcos ab, gell? Genau. Das da, ja. In der Nähe von Bogota ist Medellin. Ja, Medellin-Kartell. Aber das ist mir gerne Serie. Easy, gut. Weiter geht's mit der. Hier hat keinen Punkt gemacht. Geh weiter! Dann hier sehe ich. Was fehlt auf dieser Flagge von Liechtenstein? Und mir langt. Ah, gut. Wenn jemand nur Wappen geschrieben hätte, das langt nicht. Das ist ein Gegenstand. Nur ein Gegenstand. Ein Gegenstand? Ein Gegenstand. Nichts anderes als ein Gegenstand. Ja. Es fehlt nur ein Gegenstand. Oben nach links würde der Gegenstand sein. Ich mache noch einen Tipp. Wie es mir gerade hat zusammenschießen und ich bin noch nicht fertig zum Schreiben, Alter. Ja. Da regnet es bei euch. Bist du zufrieden mit deiner Antwort, Alligator? Ja, ich habe keine Ahnung. Du musst überlegen, das ist nicht so schwierig. Ich bin wahrscheinlich eh höher falsch, aber ich glaube. Das ist ein Fürstentum. Was könnte für ein Fürstentum üblich sein? Kann man da zu machen? Ein Gegenstand. Escape. Glas Wasser. Ja gut, ich tue die Frage Ja, schließen. gescheiter nichts dann. Alligator hat deine Meere. Nein, ich bin leider da noch nicht sehr verwandt gewesen. Finch hat Krone. Freddy hat das Wappen mit einer Krone. Und Mera hat Bischofsstab. Und es ist Tierling Krona. Scheiße. Ja, von was soll man das wissen? Freddy und Switchy ein Punkt. Momentan steht, dass Alligator 4 Punkte hat, Freddy hat 3 Punkte, Mera und Switchy haben 2 Punkte. Wünsche läuft das wieder Es ist wie noch. die andere Folge heraus. Es ist. Es kann noch alles. Es ist alles möglich noch. Ja, gell, wir wissen doch, alles gibt's. Ja, das hat das letzte Mal nicht geheißen. Das hat das letzte Mal nicht geheißen. Gut, weiter geht's. Und die Frage ist, Oh, das ist eine gute. Was für Amtssprachen gibt es in dem Land? Oh Gott. Alter. Hier kann man. Ja, aber wie ihr seht, ich habe Mehrzahl geschrieben, gell? Und je nach richtiger Antwort gibt es Punkt. Also, wenn ihr eine richtig hat, dann bekommt ihr einen Punkt, wenn ihr zwei richtig hat, bekommt ihr zwei Punkte, wenn ihr drei richtig hat, drei Punkte, vier und so weiter. Wieso habe ich das gesagt? Wieso hast du nicht einfach die totale Anzahl gesagt? Kann dem und dem. Hast du gesehen, da ist noch einer drin gegangen? Habt ihr gesagt? Nein, ist ja wohl zwei Ziele, nicht doppelt. Du bist viel interessanter, einfach eine Zahl. Gut, So. okay. Alligator hat S, D, E, E, N, Russ, Arabisch, Chinesisch, Fr. Chinesisch! Alle wollen zuerst drücken. Was ist denn da falsch? Schweizi hat Russisch, Lettisch, Weißrussisch, Polnisch und Urkanisch. Also Ukrainisch ist ja. Ukrainisch. Ukrainisch. Das Freddy hat Englisch. Die Mera hat Franz, Englisch, Spain, African, German, Italo, Port, Punjabi, was ein Punjabi ist. Punjabi, Alter, kennst du das nicht? Alter Schwede. Gut, okay. Und die Antworten sind Zuerst einmal, welches Land ist es eigentlich? Weißrussland. Ja, Belarus. Was bitte? Wirklich? Das sind doch mit den Protesten doch hergekommen in den Medien. Weißrussisch Ja, und der Russisch. Russisch, habe ich. Alligator Ja, bekommt voll. 1 Punkt Yeah. und Svinci bekommt 2 Punkte. Yes. Okay, gehen wir doch weiter. So. Wieso, was reden die da für Sprachen, sorry? Weißrussisch und Russisch. Kannst du nicht lesen? Nein, ich habe unten an Dings. Ah ja. Gut. Nächste Frage. Was kommt das wieder mit England? Welche Filmreihe wurde hier gedreht? Oh Gott. Gibt's die auf Netflix? Ich weiß nicht, ob es sie auf Netflix gibt. Aber bin mir unsicher, ich glaube nicht. Mhm. Wo ich glaube? Wo ich glaube, ich darf nicht mehr sagen, aber ich glaube, wenn es richtig ist, was ich meine. Kann ich vorstellen. Aber. Eine Filmreihe oder Serie? Was hast du gesagt? Filmreihe. Obwohl. Ja, ich weiß es nicht. Ja, ich sage nicht. Nein, ich weiß es. Ein Throwback bei unserem Wandtafelfußballlehrer. Beim Herr Piep. Hast du etwas gesagt? Der Alligator fällt noch. Wie ist eigentlich der Punktestand? Also? Alligator hat 5 Punkte, Freddy hat 3, Mira hat 2. Svinci hat 4. 3? 4. Wieso hat er jetzt Zwinsch Er hat 2 Punkte. Ah, stimmt, Russland und Weißrussland, sorry. Gut, sorry, weiter. Sorry. Weiter geht's. Also, alle die Antworten. Alligator hat Herr der Ringe. Vinci hat Herr der Ringe. Freddy hat Herr der Ringe. Aber die Mira hat Hobbit. Und Hobbit ist richtig. Und Hobbit bin ich nachschauen. Dann Hobbit stimmt euch und Herr der Ringe stimmt euch. Da kommt ja den Punkt. Beide. Ich bin mir noch so gestiegen, scheiße, das Herr der Ringe, Hobbit ist noch so, ah, wo ist das? Weiter. So, kommen wir zur letzten Frage. Und mich hat das höhere England am Anfang rausgebrungen, aber. Fast bin ich richtig. Ich habe schon fast Harry Potter geschrieben, das kann ich habe mal studiert. Gut, okay. Gut, nächste Frage ist: Wie viele Privathaushalte gibt es in dem Land? Stand 2019 und die Quelle ist natürlich das BFS, Bundesamt für Statistik. Privathaushalt. Was schreibst du da? Ja, ich. In Millionen, bitte. Ah, Gott vergessen. hoppla. Wie viele Einwohner hast Wir du? Menschen Millionen. Oh, das tut mir leid. In Millionen? Scheiße. Ja, komm. Letzte Also, Frage ist Mit eine Komma die Schätzfrage. Million oder nicht? Musst du wissen? Du kannst ja 1,3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Millionen, aber das sind. Mir ist jetzt meine Antwort verraten. Aber ich dürfte eins einfach halber den aufrunden. Oh, ja, dann nicht. Hä? Bin ich dumm? Hä? Alter. Privathaushalt. Ich bin verwirrt. Ja, nein, warte, Privathaushalt. Los einmal. Nein, das kann... Alter, nein, das kann nicht eine sein. Theorie. Alter, das kann nicht sein. Ein Privathaushalt. Alter, ich bin wild, nein. Nein, ein Privathaushalt ist ja nicht ein Einfamilienhaus. Privathaushalt ist zum Beispiel, wenn du allein in einer Wohnung wohnst. Genau. Das zählt schon als Privathaushalt. Ja, wie lust bin ich gerade, Alter. Ja, aber ein Einfamilienhaus ist ein Privathaushalt. Ja, aber ich bin aber nur mit den Einfamilienhäusern gewesen. Ja, Ah, nein. Darum habe ich gerade Leute müssen denken, damit ich auch einen Input kann geben. Der Unterschied, dass du verlierst, Alter. Ja, weil ihr zumindest wieder hätte müssen einweihen und mich wieder außen vor hätte lassen. Easy, gut. Schwierig ist nur mit dem ganzen vielen Miethäusern. Gut. Alligator hat 10,8. Ich habe jetzt gerechnet, 9 Millionen durch 3,2 normale Haushalte hat ja ca. 2 Erwachsene und ein Kind, ca. 1 bis 2 Kinder. Ja, das ist eine gute Rechnung. 9 Millionen durch 3,2, darum Stimmt. bin ich auf das gekommen. Die Kinder sind ja nicht dingsfähig. Witzig. Hat 4 Millionen. Nein, Gott! Freddy Nein, hat 12,5 Millionen. Wie, und. Nein! Nein! Zurück da! Zurück da! Das hab ich genau gesehen! Nein, zurück da! Hey! Hey, zurück da! Wer hat 12 Millionen? Freddy, Was hast du, hä? Komm, sag mir. ich habe 3 Millionen. Nein! Du hast geantwortet! Ja, das ist Tape. So ein Scheiß. Alter, andere nicht mehr. Gut, Freddy hat 12,5 und. Ich habe 7,3. Nein, hast du auch nicht gehabt. Ich schwöre, ich habe Du hast 7,3. 25 Millionen gehabt, wenn ich einfach. Bro, wenn ich ja die ganze Zeit gesagt habe, 8 Millionen ist 100%, kann ich nicht einfach 25 Jungs, Millionen drinschreiben als Witz. Nein, ich habe 7,3. Kannst Nein, du das ist nachschauen im Schnitt. Kannst du nachschauen im Schnitt, wenn es nicht so soll sein. Und der einfach Bestimmt nicht Weißt du was? Das ist sowieso nicht gewonnen. Das einfach mal. Ich weiß. Gut, okay. Freddy, ich kann das. Freddy ist Ich kann trotzdem das. loster als Ich kann das sein, wenn. Ich hab die Frage nicht verstanden. Einfach so. Fertig. Fertig. Wenn es 8 Millionen Leute gibt, gibt es nicht 12,5 Millionen Privathäuser. Das geht gar nicht. Naja, theoretisch schon. In China gibt es das. Ja, du kannst Ja, das sind nicht alle angemeldet. Gut, Das sind fast Weges, die die zu China haben. Ja, das stimmt. Da easy. Die Antwort ist. Oh Scheiße, ich hab die Frage vergessen. 3,8 Millionen. Was? Oh. Ist Finschi am nächsten. Alter. Ich hätte nicht gedacht, dass so viel. Ich bin am Anfang bei 1 Million gewesen. Ich kann ja meine 3 Millionen rechnen, Pedro. Alter. Aber ich habe wirklich 7,3 geschrieben. Ja, Am Schluss. Das wird das rote Telefon entscheiden, der Notar wird entscheiden. Du, wenn ich recht habe, schreibst du bitte im Video: „Tut mir leid, Mira.“ Ich will es gross geschrieben Kannst haben. Du in die Kommentare abpinnen, bitte? Ja, ey. Ich will das sehen, sonst, Da ja. gibt's Traffic an. Okay, das ist schon Weil, der Schluss gewesen von dem Quiz und der letzte, verdient oder nicht verdient, ist die Mira mit das Freddy Was habe ich? ist, du hast drei Pink. Also letzte in dem Fall. Ja. Nein, erste. Hä? Freddy ist dritte mit vier Pink. Vinci ist zweite, hat mit sechs Pink. Und an der Spitze ist der Alligator mit sieben Pink. Yeah. Hast du einen Siegesrennen halten? Nein, will ich nicht. Hast du Ja, Verlierer ich hätte wollen halten. einen Verlierer wollen halten. Gut, erzähl. Also Sachen, wo sie abziehen, das, mit dem will ich an die Öffentlichkeit gehen. Das lassen wir nicht bieten. Und ihr werdet von mir noch kehren, das sage ich auch, auf Post weg. Ja, definitiv. Also, hey, das steht einfach so in der Mitte, und wenn es abgeht, dann Der Eingeschnittene, gell? Oder du irgendwelche Tiersounds alles drauf hast. Sirene. Ihr seht mich in der Kommentarsektion sowieso wieder. Ist egal wo. Und John Cena nicht Ich vergessen. mache euch als Labo schwer. Wirklich. Glaubt mir, Wenn ihr mir so von wie ihr den mich Videos heute Abend habt müssen bloßstellen und verarscht und Sachen abgesprochen im Hintergrund. Nein, das geht nicht. Das lasse ich mir nicht mehr. Das ist unter aller Sache. Wenn ihr mir über die Videos gesehen, die ungerecht sind, dann klicken auf Abonnieren. Vergessen, die Glocke auf. Wenn Mach das jetzt Tierli, nicht. Das sind Instagram. falsche Leute. Das sind falsche Wo Hindernisse. Mira ist angeschrieben wird auf Instagram, ob wir gerecht oder ungerecht sind. Wir können machen eine Abstimmung da in Instagram. Mütterliebe ist alles. Vertraut auch Mütter nicht. Aber abonnieren nicht vergessen. Und ja, Mira, will dir das was sagen? Mark my words. Peace out, Alter. Sonntag nicht. Am Schluss hat das eskaliert. Ich habe noch keine Abmoderation gemacht. Doch, Abmoderation.